Ich spring mal obbe. Wow. Metalltruhe. Abgebrochen. Wahrscheinlich nix Besonderes drin hat. Abgebrochen. Du reißt di zusammen, gell? Abgebrochen. Der bricht mal sich ab, schön. Da is es natürlich koi Wunder, gell? Dass mir die Dietrich ausgängen. Ein Schwefelbrocken. Ja, was is denn das da? Ein Drache. Ja, bin ich blöd. Jetzt, wenn ich dem mal Nerven schieß, dann hat er wahrscheinlich schlechte Laune. Oder net? Ach so, die Nummer. Die Lass-dich-abknallen-Nummer. Das heißt, ich schieß einfach drauf. Ja, was war denn das jetzt? Ich befürchte, ich hab schon wieder einen Bug entdeckt, ha? Darin bin ich mittlerweile ein Meister. Ah, da is er. Schau da blöd. Da waren die Drachen in Gothic 2 um einiges schwacher, gell? Wobei, die waren aa net so blöd und haben sich abknallen lassen. Ja, pass auf. Das haben wir ja gleich. Mit ein bissel Geduld is er gleich kaputt. Ein Schuss noch. 500 Erfahrungspunkte. Ja, wenn ich sonst nix war. Haben wir da noch mehrere, ha? Herrscherkraut. Sonnenkraut und Sonnenkraut. Eine Heilpflanze. Frau Zauberwurzel, die brauch ich net. Und das Krötenwurz erst recht net. Weg das, da liegt er. Ach so, da is ja noch einer. Da bin ich mal gespannt, ob der genauso blöd is. Oh. Der fliegt zumindest. So, mal. Scheiße. Ein Schuss und ich bin fast tot. Alter, bleib unten. Ach, der kommt drauf. Bleib du lieber unten. Ich knall dich ab, oder? Geht das? Schon, gell? Die sind ja relativ einfach zu besiegen, gell? Außer ich schieß noch einen Feuerball auf. Aber der nimmer. Der nimmer. Hat denn der was dabei? Was? Der hat noch net mal was dabei. Und die haben das scheinbar da unten gehauen, seht das? Hey, ein Schatz, jawohl. Wer sagt's denn? Was is das? Nimm mit. Die Minecrawler. Ja, was treibt der jetzt? Oh Gott. Da kumm ich net uff. Das is zu viel verlangt. Aber ehrlich gesagt, kannt noch e bissel mehr sei, gell? Irgendwelche Superwaffen oder so. Das war das Ding. Ein Paladin-Schwert. Klingenschaden 100. Oh. Oh. Ich glaub, meine Gebete wurden erhört, ha? Nach einer besseren Waffe. Ein Schatz, her damit. Und eine große Truhe. Unmöglich. Und die kann ich net uffmache. Das hab ich mer gedenkt. Aber wahrscheinlich is aa bloß Krempel drin, oder? Jetzt hab ich auf jeden Fall ein Paladin-Schwert. Das war die abgenutzte Klinge. Aber das da, seht das? Gesegnet. Im Moment führ ich ja das Katana. Mit Klingenschaden 80. Nemm ich das da. Hey. Ein Paladin-Schwert. Ich glaub, das passt eh e bissel besser zu mir, oder? Ein Katana passt besser zu einem Samurai. Jetzt hab ich auf jeden Fall diese Höhle gesäubert, gell? Noch net ganz. Da haben wir Oger. Aber die schnappen wir auch noch. Das muss halt einmal sein, gell? Weil sonst steigen wir nicht auf. Zudem brauch ich Geld ohne Ende. Dass ich mir endlich mal eine Rüstung leisten kann. Aber nur aus dem Grund, weil die anderen alle so teuer sind. Die ganzen Halsabschneider. Die verlangen alle so viel dafür. Ja, schau dir her. Ein Goblin. Was tust denn du da? Okay, Burm. Die Oger sind da drüben. Und schun deppert. So, erst einmal noch speichern. Wenn ich schon mal dran denk, muss ich's auch machen, gell? Ja, was sind denn das? Zwei Stück. Oh. Jetzt sind sie auf dem Kriegspfad. War nix. Da is er. Hey, du Betrüger. War ein klarer Treffer. War nix, ja? Wo bleibt er? Geh mir um. In den Haxen. Seht das? Das hat er verstanden. Oh, kommen wohl zwei. Okay, Burm, bin weggert. Da schaut er. Ja, geh, Kollege. Mein Paladin-Schwert wart schon. War der Erste. Und? Noch net ganz. Jetzt. Das war der Zweite. Hey. Eine ganze Brauerei dabei. Moment. Jetzt pfeifen ma gleich mal en Schnaps rein. Brauch ich aa mal. Und jetzt kann ich da umgehen, gell? Normalerweise. Ogerblatt. Sonnenkraut und ein Ogerblatt. So, was haben die da gemacht, ha? Irgendwelche Schätze bewacht. Eidechse. Ach, die ist schon tot. Schatulle, jawohl. Goldpokal. Na so. Hätt ruhig ein bissel mehr sein können, gell? Da haben wir noch was. Ja gut. Besser als gar nix. So, dann tät ich mal sagen, wir fliegen zurück nach Kap Dun. Weg das. Damit ich gleich mal mein Krempel los wir. Wo ist denn der Händler? Ist er das? Jawohl. Zeig mir deine Ware. Okay, Kumpel, ja, pass mal auf. Jetzt kriegst du von mir ein Katana. Das ist 2000 wert. Paladin-Schwert. Das war die kaputte Klinge. Weg damit. Und dann hab ich noch Klingenbolzen. Der Oger Morgenstern. Streitaxt. Holzfälleraxt. Die Spitzhacken, die brauch ich noch, gell? Und zwar für Vengard. Jetzt hab ich etwas über 90.000. Ringe, seht das? Die brauch ich nicht. Bisonfell. Weg damit. Der Stachel brauch ich aa nicht. Ein Pokal. Schatulle. Ist da ein Unterschied, ha? Minecrawler-Zangen. Ein Horn. Weg das. Dieser ganze Müll. Alles weg damit. Und jetzt haben wir 93.000. Wir kommen der Sache näher. So, da tät ich mal sagen, wir fliegen jetzt. Ja, pass auf. Es gibt nämlich noch ein paar Waldläufer. Und die könnt man genauso gut umlegen. Jetzt ist die Frage, wo waren die? Wenn ich mich recht erinnert, waren die irgendwo zwischen Trellis und Montera. Ja, pass mal auf. Fliegen wir. Nach Trellis.